basteln. Hallihallo Freunde, herzlich willkommen hier auf meinem Kanal, hier beim Pappenfrank. Ihr seht, Herbert steht schon wieder auf der Böcke. Aus einem ganz einfachen Grund. Wir wollen heute mal der Geräuschentwicklung im Motorraum, dieser unangenehmen Geräuschentwicklung im Motorraum auf den Grund gehen. Also wir fangen mal damit an, dass ich ihm erstmal jetzt für heute nur den Keilriemen runternehme. Und wir ihn mal einen Augenblick laufen lassen, um zu gucken, wo kommt das Geräusch jetzt wirklich her. Ist es tatsächlich dann doch die Kurbelwelle oder haben wir eventuell einen Fehler an der Lichtmaschine oder halt am Lüfter. Also wie gesagt, heute geht es dann darum, Keilriemen runter, einmal anschmeißen die Kiste, mal kurz tuckern lassen, mal ein bisschen genauer hinhorchen, wie er sich anhört, und dann werden wir weitere Schlussfolgerungen ziehen. Ich baue jetzt hier erstmal noch ein bisschen meinen Arbeitsbereich auf, beziehungsweise die Kamerapositionierung mal nochmal überprüfen. Und dann geht's los. Bis gleich. So, dann wollen wir mal loslegen. Ist ja nicht so, als ob wir den ganzen Scheiß nicht gerade neulich erst alles ab hatten, ne? Aber dann fangen wir halt nochmal von vorne an. So, wir haben gesagt, wir brauchen jetzt erstmal einen 17er. Andersrum ist loser. Dann brauchen wir noch den 13er. Geht das wieder los? Reicht noch nicht. So, lose. Ging das ja los, dass wir hinten die Modell kontern müssen. Ob wir denn jetzt auch da reinkommen. Ach, das ist alles doof schon wieder. Sechs Hände muss haben. So, der ist lose. Jetzt noch die Lichtmaschine unten lose machen. Und dann gucken wir mal, ob wir den Riemen wieder runterkriegen von der Orgel. So, den nehmen wir ein bisschen beiseite. Horchen wir mal die Lichtmaschine. Ne. Also ich hatte ja auch die Befürchtung, dass vielleicht das Propellerrad noch ein bisschen von der Lichtmaschine daran schleift, aber man sieht ja gar nicht. Und ihr noch viel weniger, ne? Blöde Kamera, jetzt mach was. Also wie gesagt, keine Geräuschentwicklung in dem Bereich.
Ja, der Lüfter aber eigentlich auch nicht. Ja, kann ja bloß der Motor sein, da freue ich mich ja jetzt schon. So, dann wollen wir mal sehen. Einmal ein bisschen ohne Keilriemen laufen lassen. Ne, macht das nicht so lange, macht das nicht so oft. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Also geräuschquellentechnisch würde ich sagen, es ist Richtung Riemenscheibe unten von der Kurbelwelle. Also entweder haben wir dann das Problem, dass das Außenlager von der Kurbelwelle dort keinen Bock mehr hat. Oder wir haben halt die Kolbenringabdichtung, habe ich mir auch schon sagen lassen, dass bei einigen Fahrzeugen halt die Kolbenringabdichtung auf der Riemenscheibenseite so ein bisschen schleifen kann. Was wäre ja nicht so schlimm. Wobei es jetzt nicht gerade, also es ist subjektiv, ne? Also ich fand, es klang jetzt nicht gerade so, als ob da wirklich ein Lager stirbt. Ja, aber es ist natürlich schwierig dahinter zu kommen. Warte mal, wir werden mal Zündkerzen rausnehmen, dass wir ein bisschen drehen können. So, wo hacke ich euch jetzt hin? Vor lauter Schreck. Ja, hier hält das nicht. Hier hält das noch viel weniger. Was soll denn das? So, jetzt kippt mir die Kamera weg. Ne, geht. Wir müssen aber gleich noch mal was anderes gucken, was mir gerade aufgefallen ist. Was mir auch sehr, sehr wenig gefällt. Zylinder 2 sieht untenrum sehr versifft aus. So, ich habe ja auch schon die Vermutung aufgestellt, dass das eventuell im Zündgehäuse, die Magnetscheibe, da hätte ich bald gesagt, sich lautstark zu Wort meldet. Ja, könnte ein bisschen, aber egal. So, tauchen wir noch mal unter. Nicht, dass die Riemenscheibe hier irgendwo schleife, aber macht sie nicht. Ja, jetzt habt ihr natürlich wundervoll nur die Stoßstange gesehen, ne? Ich Horst, so. Wie gesagt, hier kann eigentlich nichts schleifen. Ominös. Ominös. So, und jetzt gucken wir mal hier. Zylinder 2. Sift am Fuß. Ich gehe mal unter, ihr kommt mal mit. Wie sieht die Rückseite aus? Seht ihr natürlich jetzt recht schlecht bei dem Licht. Hinten ist er trocken. Also sifft er am Zylinderfuß vorne irgendwo raus. Oh Gott, komm einer wieder hoch hier von dem Sofa. Und das sieht viel aus. Ja, Sift raus.
Ja, dann glaube ich, gibt es bald ein neues Video, wie wir Zylinder 2 abbauen. Ja, habe ich ja Bock drauf. Naja, werden wir sehen. Ne, da wollen wir einen ruhigen Tag versuchen. So, dann tüdeln wir mal den ganzen Scheiß wieder zusammen. Weil ich habe jetzt gerade so für mich beschlossen, wenn ich sowieso Zylinder 2 dann runternehme, dann kann ich ja so ein ganz kleines bisschen in die Kurbelwelle reingucken. Wird jetzt dem einen oder anderen nicht gefallen, aber so lange wird er halten müssen. Ich habe jetzt demnächst ein bisschen Urlaub und dann kann ich das in den Angriff nehmen. Geht das wieder los, dass die Scheiße da nicht rauf ist. Letztes Mal schon so gequält. Na komm. Weil ich hier schon wieder nicht weiß, wohin mit dem Finger. Kamera ausrichten. Bist du denn da jetzt rauf oder was? Na, lass los. So, dann den ganzen Kladderadatsch wieder zusammenklappbüstern. Ach, nee, da fangen wir mal oben an, ne? So, dann brauchen wir wieder einen 13er. Nein, wir fangen mit dem 17er an und dann ist auch in Ordnung. Spannungstechnisch. Ja, wir wissen ja, 2 Finger breit bzw. Daumen breit. In einem Radkasten. Geht noch. So, brauchen wir wieder die 17er, alle beide. Ach Quatsch, die 13er, alle beide. Was ein Heckmeck hier. Nervt mich an, muss ich ganz ehrlich zugeben. Ich hatte jetzt tatsächlich gehofft, dass es vielleicht doch bloß die Lichtmaschine ist. Weil da ich noch eine von rumliegen. Ja, passt. Aber wie gesagt, das Lüfterrad vom Keilriemen, ach Quatsch, von der Lichtmaschine ist es nicht.
Ne, mitunter hat man ja mal so einen verbogenen Flügel da drin. Ne, das ist alles schön. Wobei der da so ein bisschen ist, aber das kriegen wir ja. Das wird es ja nun nicht sein, ne? Wir haben ja gehört, es kommt ja dann doch tatsächlich von der Kurbelwelle. Nervt mich das an. Aber wie gesagt, was mich da wundert, das ist halt eine frisch regenerierte gewesen. Mit verstärkten Lagern hier. Also wie wird sie bezeichnet? Als drehzahlfest. Fragt sich warum. Und wie gesagt, von der Geräuschentwicklung her tatsächlich hier rechts außen. Riemenscheibenseite. Zündungsseite meine ich. Weiß der Geier. So. Oh, die Zündkerzen wieder drin. Können wir gleich noch am Vergaser die Luftschraube ein Stück rausdrehen. Das wollte ich ja sowieso. Ja, noch fest kommt ab, ne? Klick, klack da drauf. Ne? Wenn dann mal richtig rauf machen. So. Miniaturschraubendreher. Ist natürlich nicht mehr hier an Bord, ne? So. Und jetzt müssen wir mal gucken, wie er sich hat, wenn wir ihm so ein bisschen die Luft rausnehmen. So, hier haben wir ja die Ansteuerung vom Luftsteuerventil. Das werde ich dann auch noch mal irgendwann im Sommer ein bisschen nach vorne nehmen. So, jetzt schmeißen wir die Hüttel mal an. Wenn er dann will, jetzt so halb ausgekühlt. Ja, mit diesen tuckernden Geräuschen verabschiede ich mich dann erstmal bei euch. Naja. Ich werde den ganzen Murks jetzt wieder zusammendröseln, mich darüber ärgern, dass ich jetzt nicht wirklich viel schlauer bin, sondern noch eigentlich eher die schlimmste Vermutung bestätigt ist. Naja, aber was soll ich euch sagen?
Recht herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit, fürs Reinschauen. Lasst mir gerne einen Daumen nach oben da oder ein Abo, würde ich mich tierisch drüber freuen. Und dann sehen wir uns demnächst wieder, wenn gefahren oder geschraubt wird. Bis dahin dann, Rinje ballert und passt auf euch auf.